Palworld oder wie manche es nennen, Pokémon mit Waffen. Manche freuen sich einen Wolf, dass endlich ein Pokémon Survival rauskommt. Und andere sind richtig sauer, denn es ist eigentlich gar kein Pokémon. Und das Schlimmste, die Designs sollen sich nicht nur an Pokémon orientieren, sondern sogar mit KI erstellt worden sein. So sagen das zumindest ein paar der User. Und für dieses Video hier habe ich mal selbst ausprobiert, Pokémon mit KI zu erstellen und werde euch erklären, was das genau bedeutet. Denn auch die Entwickler von Palworld haben sich zumindest mal mit KI beschäftigt. Ich habe das Spiel mal eine Weile angezockt, so wie gefühlt 90% von YouTube, und habe sogar einen eigenen Server erstellt, um alles umfangreich zu testen und anzuschauen. Aber ich möchte euch hier die Debatte ein bisschen genauer erklären, denn sie ist deutlich vielschichtiger, vor allem wenn man die technische Ebene betrachtet. Schauen wir uns also das Spiel ganz kurz an. Palworld fühlt sich an wie Pokémons uneheliches Kind mit Ark Survival Evolved. Kleine fangbare Monster, es gibt sogar einen Paldex. Ich glaube, jeder Pokémon-Fan merkt die Ähnlichkeit zum Pokédex. Und Fun Fact, wir hatten eine kleine Challenge beim Anzocken. Palworld spielen, ohne Pokémon zu sagen. Niemand hat's geschafft. Man haut den kleinen Monstern dann auf die Birne, wirft Palsphären, um sie zu fangen. Aber man kann eben auch an Werkbänken craften, Ressourcen abbauen und die kleinen Pals dazu abstellen, eure Sklavenarbeit zu machen. Also alles in allem, Design sieht wahnsinnig nach Pokémon aus. Vom Gameplay ist zwar auch ein kleines bisschen Pokémon, aber viel mehr ein Survival-Game. Das Spiel ist für manche ehemalige Pokémon-Fans ein kleines Träumchen, denn die Pokémon Company scheitert daran, ein richtig durchpoliertes Game vielleicht auch mal mit anderen Spielmechaniken zu erstellen. Klar, Multiplayer ist auf der Switch auch einfach nicht so einfach, weil man halt ein extra Abo braucht und viele das gar nicht haben. Für viele andere Pokémon-Fans ist das ganze Spiel aber einfach dreist geklaut. Das Game hat einen steilen Anstieg auf Steam verzeichnet, so sehr, dass die Server zusammengebrochen sind und wir sogar Schwierigkeiten hatten, einen mietbaren Server zu finden, der nicht ausgelastet ist. Es hat sich in den ersten 8 Stunden über 1 Million Mal verkauft. Zum Vergleich, Pokémon Karmesin und Purpur haben an ihrem Launch-Wochenende 10 Millionen Einheiten gemeinsam verkauft und waren damit das stärkste Launch-Wochenende bis dato bei Nintendo insgesamt. Dazu kommt, Palworld ist kein Vollpreistitel, im Gegensatz zu Pokémon, und spielt sich in der Early Access fast stabiler als so manch fertiges Pokémon-Game. Aber gut, Steam und Xbox sind vermutlich einfach nochmal eine andere Hausnummer. Aber trotzdem. Die gleichzeitigen Spieler von Palworld auf Steam sind in den letzten 24 Stunden mit Abstand die meisten und selbst die gleichzeitigen Spieler insgesamt sind die zweitmeisten. Nur PUBG war mehr. Und natürlich geht Palworld auch viral auf Social Media, aber eben nicht unbedingt nur positiv. Wie ihr schon sehen konntet, sind die Ähnlichkeiten zu einzelnen Pokémon definitiv nicht zu verachten. Im Gegenteil, Anubis beispielsweise sieht so sehr nach Lucario aus. Ich habe ihn schon mehrfach Lucario genannt. Fast immer eigentlich. Und bei eigentlich jedem Pal fühlt man sich zumindest an ein spezielles Pokémon erinnert. Um mal aus meinem Team zu zitieren, es sieht so aus, als wären existierende Pokémon durch einen Zufallsgenerator geschleust worden und herausgekommen sind die Pals. Das greifen aber viele Medien ein bisschen zu gerne und vor allem zu irreführend auf. Palworld is getting close to being shut down. Wouldn't it be funny if the next Pokemon game was like Pokemon Survive? Survival aspects to it? Tatsächlich hat der YouTuber und Modder Toasted Shoes sogar eine Mod für Palworld entwickelt, die die Pals durch die originalen Taschenmonster ersetzt. Und dagegen ist dann vermutlich Nintendo vorgegangen und hat das Video löschen lassen. Ein offizielles Statement der Pokémon Company sagt allerdings, dass sie nun auch für Palworld selbst genau prüfen wollen, ob Assets von Pokémon selbst genutzt wurden, und falls ja, wollen sie weiterhin jedes einzelne Pokémon schützen. Tatsächlich sagen aber einige Anwälte gegenüber Bloomberg, dass Palworld sich vermutlich wenig Sorgen machen muss. Die Designs erinnern eben genauso sehr an reale Tiere oder Gegebenheiten, wie sie an Pokémon erinnern. Und Ideen von vergangenen Hits zu kombinieren, das sei definitiv nichts Ungewöhnliches in der Industrie. League of Legends und Dota, anyone? Oder Souls-like als ganzes Genre. Und auch bei Pokémon ähnlichen Franchises ist das eigentlich nichts Neues, um nur mal hier Digimon und Temtem in den Raum zu werfen.
Aber es gibt eben noch einen zweiten Vorwurf, der eigentlich viel schlimmer wirkt. Die Nutzung von KI. KI ist momentan überall. Ich benutze es für das Brainstorming von Videoideen, für manche Grafiken zum Programmieren und noch so viel mehr. Und da ist es nicht verwunderlich, dass es auch immer mehr im kreativen Mainstream ankommt. Spiele, aber auch Filme und Videos wie dieses hier können einfach auf ein anderes Level gehoben werden, wenn man KI als Hilfe nutzen kann. Und dazu möchte ich euch unseren heutigen Partner vorstellen, Filmora. Filmora hat sich in den letzten Jahren brutal gewandelt, von einem ganz guten Schnittprogramm zu einem der einsteigerfreundlichsten Schnittprogramme, die ich kenne. Dinge wie Super Slow Motion, obwohl die Kamera das eigentlich gar nicht unterstützt, sehen in vielen Videos einfach wahnsinnig cool aus und oft hat man einfach Material, das dafür nicht gedacht ist. Aber KI kann hier einfach Frames dazwischen bauen und das Video trotzdem zu Slow Motion machen. Und noch tausendmal besser, wenn ich frei spreche, muss man manchmal Sätze zusammenschneiden. Das kann wirklich lange dauern. Wandelt man aber einfach alles in Text um, kann man bei Filmora einfach den Text löschen und dann wird im Video an der richtigen Stelle auch geschnitten. Aber auch klassische Profi-Features wie Keyframing sind natürlich am Start. Das macht einfach die Arbeit an einem Video deutlich geringer und man hat Zeit und Ressourcen, um die Qualität noch höher anzusetzen. Oder, lieber Cutter, also wenn ihr Filmora mal ausprobieren wollt, unten in der Beschreibung gibt es einen Link dazu. Aber zurück zu Palworld. Es gibt einige Vorwürfe, dass Palworld KI für das Design der Pals benutzt haben soll. Nur zum Verständnis, es gibt zumindest noch kein KI-System, das in der Lage ist, fertige 3D-Modelle oder eventuell gar Animationen zu erstellen. Es gibt aber einige, die in diese Richtung gehen, aber keins davon produziert nutzbare Ausgaben. Allerdings hat Pocketpair, das japanische Entwicklerstudio hinter Palworld, durchaus Erfahrung mit KI. So haben sie beispielsweise ein eigenes Game, das sich AI Art Imposter nennt, bei Steam. In dem Partyspiel malt man etwas und eine KI macht dann daraus ein richtiges Bild. Und bei X schreibt der CEO von Pocketpair recht offen, KI hat sich so sehr weiterentwickelt, ich kann nicht mehr unterscheiden, welches ein echtes Pokémon ist und welches generiert. Ja, er schreibt konkret über KI-generierte Pokémon. Zur Vollständigkeit aber, ich kann es auch nicht sagen, aber die 4 Bilder links sind KI generiert und die 4 Bilder rechts eben nicht. Der Tweet ist aber von 2021 und tatsächlich ist ja KI seither nochmal einen ganz schön weiten Weg gegangen. Und das möchte ich euch mal eben hier zeigen. Diese Bilder sind eigene Taschenmonster von mir, die es so noch nicht gab. Ich habe jedes davon mit einem einzigen Befehl in Midjourney Version 6 erstellen lassen. Ich plane dazu übrigens ein extra Vergleichsvideo, deswegen wäre ein Abo inspirierend. Hier also die Pokémon-Verschnitte. Ein Lucario beispielsweise, das sich am alten Ägypten orientiert. Ein Voltilam, das von Dinos inspiriert ist, oder ein Pikachu, das von den Maya inspiriert ist. Die Ähnlichkeit ist teilweise, denke ich, sehr offensichtlich, aber es ist trotzdem keine 1:1 Kopie. Es würde also vermutlich dieselben Diskussionen hervorrufen wie bei Palworld. Reicht das? Oder reicht das eigentlich nicht als Unterschied? Zugegebenermaßen sind das aber nur Bilder, aber mit Concept Arts fängt immer alles an bei einem Spiel. Concept Arts definieren den Look and Feel, wie etwas aussehen soll, und das sind fast immer nur Bilder, keine 3D-Modelle. Und klar, Concept Art kostet auch wirklich einiges. Je nach Menge oder Qualität kann das schon mal in 4- oder gar 5-stellige Summen für ein Projekt gehen. Mit diesen Bildern habe ich aber Monster Concept Arts in 10 Minuten für $10 insgesamt erstellt und ich kann noch sehr viele mehr machen. Also war hier Midjourney eine Art Concept Artist für mich. Mit dem Post von 2021 ist also zumindest mal klar, dass der CEO zumindest sich über Pokémon-Designs mit KI informiert hat. Nicht klar ist hingegen, ob er dann selbst welche erstellt hat oder gar in ein 3D-Modell umgesetzt hat. Denn in den Twitter-Posts ging es eigentlich nur um BuzzFeed, die mit einer neuen KI-Methode genau solche Designs erstellt haben. Aber eigentlich ist das im Dialog auch nur so bedingt relevant. Und das liegt daran, wie KI und wie wir Menschen arbeiten. Ihr seid nach diesem Video hier anders, als ihr es davor wart. Ihr habt die KI-generierten Pokémon gesehen.
Wenn ihr nun exakt diese Pokémon als 3D-Objekte umsetzen würdet, würdet ihr automatisch des Plagiats bezichtigt werden. Wenn ihr ein Pokémon-inspiriertes Spiel baut und deren Designs fast gleich oder gleich aussehen, ebenfalls. Aber wir Menschen und unsere Kreativität funktionieren exakt so. Wir nehmen alles Mögliche in uns auf und schaffen dann mehr davon. Wir nehmen also Kunst wie die Designs von Pokémon auf, und wenn wir dann die Idee haben, ein Spiel mit fiktiven Monstern zu machen, die man zähmen kann, dann haben wir in unserem Kopf direkt die Designs von Pokémon. Das lässt sich gar nicht vermeiden, wenn man es mal gesehen hat. Und genau so funktioniert aber auch eine KI. Eine KI sieht sich erstmal wahnsinnig viele Bilder an. Technisch hat Midjourney wirklich einfach alle möglichen Bilder, die es im Netz finden konnte, einfach heruntergeladen und wurde darauf trainiert. Das heißt, die KI schaut sich sozusagen alle Inhalte mehrfach an und lernt Bilder zu produzieren, die so ähnlich sind, basierend auf einer passenden Beschreibung. Es ist also tatsächlich so ähnlich, als würde man alle Pokémon nehmen und einen Zufallsgenerator drüber laufen lassen. Das könntest du aber als Mensch auch übrigens, denn die Bilder sind öffentlich verfügbar und malen kann man lernen, habe ich gehört. Basierend darauf, dass Midjourney aber offenbar wusste, wie ein Lucario aussieht, können wir dann auch darauf schließen, dass Midjourney zumindest auch auf Pokémon-Bildern trainiert wurde. Die Ähnlichkeiten sind ja schon ziemlich eindeutig, oder? Und das lässt sich nochmal sehr, sehr gut verifizieren, wenn ich beispielsweise direkt nach einem Pokémon frage. Das eindeutig beste Starter-Pokémon. Das heißt, eine KI, die Concept Arts generiert hat, inspiriert sich also genauso an existierenden Werken, wie das ein Mensch tut. Die Idee, dass ich allerdings ein Dino-Voltilam gebaut habe, ist meiner menschlichen Birne entsprungen. Meiner Meinung nach macht es also eher weniger einen Unterschied, ob nun die Designs von einem Menschen oder einer KI gemacht wurden. Es ist in beiden Fällen eine Art Remix aus existierenden Dingen mit etwas Neuem gepaart, nämlich der Idee. Aber das Ganze wirft zwei weitere sehr entscheidende Fragen auf. Durfte eigentlich Midjourney auf Pokémon-Bildern überhaupt trainiert werden? Denn dazu musste Midjourney Bilder von Pokémon runterladen und die dann verarbeiten. Klar, das passiert automatisch, aber trotzdem. Und hier sind sich nicht alle so ganz einig, wie man damit umgehen sollte. Da bin ich besonders auf eure Meinung gespannt. Takuro Mitsube, der CEO von Pocket Pair, ist der Ansicht, dass wenn man eine KI quasi zwischenschaltet, sich Urheberrechtsansprüche sogar eher abschmettern lassen. Und tatsächlich, die Bilder, die ich erstellt habe, sind ja nur genauso, weil die KI die echten Pokémon kennt. Ich habe wenig zu befürchten, gegen Midjourney und Stability AI gibt es allerdings schon mehrere Klagen wegen Copyright. Am 29. November hat ein Richter eine Klage allerdings abgewiesen. Aber nun sind der Sammelklage nun noch mehr Künstler hinzugezogen worden und auch Entropic, die einen Textgenerator erstellen, auch die werden verklagt von der Universal Music Group. Klar, Songtexte betrifft das Ganze ja auch. Und im Grunde betrifft das alle, die etwas urheberrechtlich Geschütztes produzieren. Sowie auch alle, die programmieren können. Und sogar Let's Plays wurden schon für das Training von KIs benutzt. Was wir also brauchen, ist vermutlich ein komplettes Neudenken von Urheberrecht. Denn wie in dieser Klageschrift geschrieben steht, bedrohen solche Tools natürlich die Existenz von Künstlern. Klar, warum 10.000 € für einen Concept Art ausgeben, wenn Midjourney mir einfach sowas erstellen kann? Ein Vorschlag, der deshalb mal im Raum stand, ist, dass jedes Kunstwerk signiert wird, also digitale Unterschrift. Und am Ende wird anteilig bestimmt, wie viel eigentlich von welchem Künstler kommt. Und ja, Programmierer zählen dann übrigens auch zu den Künstlern. Das Problem hierbei ist allerdings, wie ich im letzten Kapitel ausgeführt habe, wo kommt denn eigentlich meine Inspiration her? Schaue ich mir sehr viele Designs von Pokémon an, werde ich vermutlich dann ähnlichere Designs wie die originalen Pokémon erstellen. Nur dass es dann immer noch zu 100% von mir ist. Und dazu kommt ein ganz großes Problem. Open Source KIs, die gibt es bereits. Stable Diffusion erstellt Bilder zu 100% ohne Internet. Die Modelle sind da und niemand kann jemanden zwingen, den Code zu ändern, wenn er mal da war. Sprich, da sind wir wohl schon etwas zu spät dran. In Japan, dem Heimatland von sowohl Pokémon als auch Palworld, gab es da eine bedeutende Grundsatzänderung. In Japan darf jede KI mit allen Daten trainiert werden. Das Training einer KI
muss keine Copyright-Ansprüche beachten. Und das ist krass. Bei der Nutzung hingegen sieht es dann wiederum ähnlich aus wie bei uns. Wenn ich ein Bild generiere von einem Pokémon als Concept Art und das dann kommerziell benutze, dann muss auch ich das Copyright beachten. Es darf zwar ähnlich sein, aber muss eben genug Unterschied zum Original bieten. Das mag man jetzt zwar nicht unbedingt mögen, aber immerhin hat Japan klare Richtlinien geschaffen. Sprich, was KI angeht, kann man zumindest nach japanischer Einschätzung den Machern von Palworld nicht wirklich einen Vorwurf machen. Was aber gerade für Palworld noch relevant ist, sind die Steam-Richtlinien für die Nutzung von generativer KI. Steam verbietet KI nicht, sie wissen, dass das vermutlich nicht mehr weggehen wird. Aber Steam verpflichtet Studios, transparent mit der Nutzung von KI zu sein. Konkret heißt das, die Studios müssen Steam und uns offenlegen, welche Tools sie genau nutzen, um Inhalte zu generieren. Wenn Inhalte live generiert werden, besteht nämlich die Gefahr, dass Äußerungen zum Beispiel schädlich sind oder Rechte verletzen, wie etwa die Anleitung zum Bau einer Bombe oder sowas. Aber Steam verpflichtet Studios auch offenzulegen, wenn Inhalte mit KI vorgeneriert sind. Das sollte dann in der Spielbeschreibung angezeigt werden. Konkret nennt Steam hier Code, Audio und Artworks. Und sind wir mal ehrlich, welcher Programmierer hier zumindest nicht den Code nennen würde, der lügt doch mittlerweile. Palworld behauptet aber, gar keine KI genutzt zu haben. Weder Code noch Artwork noch Audio. Das Problem? Wie weisen wir das eigentlich nach? Wenn ich mir privat Bilder mit Midjourney generieren lasse, die mich inspirieren und ich daran dann meine eigenen Artworks orientiere, ist das Nutzung von KI-Tools? Wenn ich der CEO eines Spiels bin, das Monster enthält, die sich am Pokémon-Design orientieren und mir Artikel von BuzzFeed ansehe, in denen KI-generierte Bilder von Pokémon gezeigt werden, ist jetzt das die Nutzung von KI-Tools, auch wenn ich sie gar nicht angefasst habe? Was, wenn ich auf Instagram einfach ein KI-generiertes Bild in meinem Suchverlauf finde, das jemand anderes erstellt hat? Das Problem ist, die Grenzen sind unfassbar fließend. Ich kann verstehen, dass live generierte Inhalte für manche ein Dorn im Auge sind und ich persönlich wüsste da auch wirklich gerne, wenn ich jetzt mit einer KI im Spiel rede. Aber im Vorfeld generierte Inhalte, das lässt sich leider sehr, sehr schwer nur prüfen. Das haben schon diverse meiner Studenten in den Abgaben gezeigt. Naja, dazu kommt halt noch, dass einige Tools lokal auf unserem Computer laufen, wie übrigens auch Stable Diffusion, völlig ohne Internet. Und dennoch wird den Machern von Palworld derart mit einem Shitstorm entgegengerannt, dass der CEO auf X von Morddrohungen spricht. Beweise in der Hinsicht gibt es gar keine. Höchstens Hinweise. Deshalb sollten wir uns wahrscheinlich endlich mal damit auseinandersetzen, wie wir mit diesen Inhalten wirklich umgehen wollen. Und aber vor allem auch, wie wir wirklich realistisch damit umgehen können. Und vielleicht sollten wir einsehen, dass wir mit der Art, wie unsere Köpfe funktionieren, ohnehin ständig Ideendiebstahl begehen. Oder seht ihr das anders?